Mein Name ist Corinna Rader, ich bin Provenienzforscherin am Bauhausarchiv Museum für Gestaltung in Berlin und ich berichte heute von den Ankäufen des Bauhausarchivs in den 60er Jahren bei Weinreb in London. In meiner Arbeit habe ich es natürlich oft mit Einzelstücken zu tun, die untersucht werden, aber in diesem Fall waren es halt relativ große Konvolute mit insgesamt 140 Objekten. Und es war nicht von vornherein klar, dass es tatsächlich ein Konvolut ist, das durch einen Sammler entstanden ist. Was bei diesen Konvoluten auffällt, ist, dass sie überwiegend Arbeiten von jüdischen Künstlern beinhalten. Und dann natürlich die Suche nach NS-verfolgungsbedingt entzogenem Kulturgut, besonders aus jüdischem Vorbesitz, die Aufgabe ist, die ich hier am Bauhausarchiv wahrnehme. Deshalb ist das natürlich ein Konvolut, was unbedingt und sofort untersucht werden muss. Da galt es eben nicht wie bei anderen Objekten in anderen Archiven und Datenbanken zu suchen, sondern hier im Haus Unterlagen zu suchen, die diese Ankäufe betreffen, um herauszufinden, wo diese Sachen herkommen. Diese 3 Konvolute, die 1964, 65 und 67 angekauft wurden, sind auch deshalb ganz besonders, weil sie sehr verschiedene Sachen umfassten. Der erste Ankauf umfasste vor allem Buchbinderarbeiten. Und diese seltenen Buchbinderarbeiten stammen nach heutiger Erkenntnis überwiegend von Annie Wottitz. Dazu gehörten aber auch viele Zeichnungen. Hier haben wir zum Beispiel ein Blatt, das Hedwig oder Naum Slutzky zugeschrieben wird. Und es handelt sich um eine stilisierte Blume, eine Zeichnung in Bleistift. Und diese Zeichnung eines Affen ist von Ruth Valentin. Die Objekte in den Konvoluten haben auch gemeinsam, dass viele gewidmet sind, viele über Aufschriften verfügen, über Provenienzmerkmale und dass es mitunter auch sehr, sehr persönliche Stücke sind. Ein Beispiel für diese persönlichen Stücke ist natürlich das Blatt hinter mir, die Geburtstagskarte von Friedel Dicker an Franz Singer 1935. Franz Singer und Friedel Dicker gehören zur ersten Studentengeneration der Bauhausschule, die dann auszogen, um den Gedanken des Bauhauses in die Welt zu tragen. Nachdem ich die Provenienzmerkmale gesichtet hatte und gefunden hatte, dass also die Zeichnungen vermehrt den Hinweis Franz Singer und Friedel Dicker aufweisen, bin ich weiter an die Archivalien im Haus, denn das Bauhausarchiv archiviert nicht nur die Hinterlassenschaften und Zeugnisse der Bauhausschule, sondern natürlich auch seine eigene Arbeit. Und in den Korrespondenzordnern der Jahre 1961 bis 67, also genau der Zeitraum, in dem die Ankäufe getätigt wurden, bin ich dann auch fündig geworden und habe die gesamte Korrespondenz mit dem Antiquariat Weinreb gefunden. Das Antiquariat Ben Weinreb in London ist ein großes, bekanntes Antiquariat, in dem das Bauhausarchiv sehr viel gekauft hat. Dieser Brief sagt uns also, dass die Inventarbuch aufgelisteten Objekte aus der Franz-Singer-Sammlung stammen. Aber diese Franz-Singer-Sammlung sagt uns ja noch nicht, wer das dann zum Verkauf gegeben hat. Aber auch dafür findet sich die Lösung in diesen Ordnern, allerdings an einer anderen Stelle, die gar nicht leicht zu finden war. Denn diese Ordner sind alphabetisch abgelegt nach den Korrespondenzpartnern. Und wenn man nicht weiß, wer ein Korrespondenzpartner heißt, dann weiß man dummerweise eben auch nicht, wo man suchen muss. Deshalb war das tatsächlich eher ein Zufallsfund. Denn ich bin hier gestoßen auf die Korrespondenz mit einer Frieda Storck, die ebenfalls in London lebt. Und erst dort habe ich eigentlich gewusst, dass Frieda Storck die Schwester von Paul und Franz Singer war. Das wirklich wunderbare Ergebnis meiner Arbeit ist, dass wir für die 2 ersten Konvolute, die 1964 und 65 angekauften Konvolute, eine NS-verfolgungsbedingte Entziehung quasi ausschließen können. Wir wissen, das ist die Sammlung von Franz Singer. Wir wissen, dass die Stücke von seinen Freunden und Wegbegleitern stammen. Wir wissen, dass das Ganze geerbt wurde von seiner Schwester an seinem Bruder und dass diese es zum Verkauf an Weinreb gaben. Das heißt, für diese Objekte
wissen wir, dass sie rechtmäßig hier am Haus sind. Für das 1967 erworbene Konvolut können wir das nicht mit ganz so vehementer Sicherheit sagen, denn es gibt kein Dokument, das das belegen würde. Es sind einfach die äußeren Zeichen, wie die Kassette, in dem alles aufbewahrt wird, der Schriftzug Frank Singer auf der Seite und die Art und Weise, wie die Blätter auf den farbigen Kartons arrangiert wurden, dass ich doch sehr schwer davon ausgehe, dass auch die über die Familie von Franz Singer an Weinreb kamen und so dann auch den Weg ins Bauhausarchiv fanden. Also ich werde da weitersuchen, aber momentan gibt es einen solchen Beleg noch nicht.